De Bündnis is von mir, mein freien Roman. Herr Inspektor Trautmann? Was gibt's? Haben wir vergessen, die Rechnung für Gas und Strom einzuzahlen. Was? Sie sind seit 3 Monaten im Rückstand. Haben Sie vorübergehende Zahlungsschwierigkeiten? Oder ist es ein längeres finsteres Loch? Kann ja vorkommen. Ein finanzieller Engpass, eine teure Anschaffung. Blödsinn. Dafür hab ich doch diese Dings da, den Dauerauftrag auf der Bank. Das wird doch monatlich eingezahlt. Gell. Ist aber schon seit ewig ausständig. Eingemahnt haben wir auch schon mehrfach. Schauen Sie selten im Postkastl nach? Das ist ein Missverständnis. Ja, das ist ein Irrtum, das kann nicht anders sein. Nicht? Ja, bei der Post, da bin ich manchmal ein bissel schlampert, ne, wenn's wie Werbung ausschaut, nicht? Aber Zahlungen, nein, nein, das ist ein Fehler von meiner Bank. Sicher. Da schauen Sie her. Wenn Sie das bis Donnerstagmittag einzahlen, sind wir wieder im Geschäft. Sonst ist am Abend finster, verstanden? Und einen kalten Arsch werden Sie auch haben. Grüß Sie. Wiederschauen. Jetzt passt bitte auf, Darling. Der Mittermüller, mein Zellenkumpel, der war heut wieder in der Zahnklinik. Bitte? Schau, Baby. Baby, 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 Baby. Hör mir zu. Morgen früh gehst dorthin. Klar, hab ich's verstanden. Willi, stehst du noch auf mich? Ich mein, weißt, so wie früher, wie wir noch in Erdberg da in der WG gewohnt haben. Aber es weh tat, ich weiß gar nicht, wie du so was fragen kannst. Du weißt doch, ich reiß mir das Herz aus für dich. Ich wünsch mir so, dass es bald vorbei ist. Und dann fahren wir auf ewig weg und haben's einfach nur mehr schön. Ja, vielleicht machen wir ein kleines Lokal auf in Griechenland. Hä? Sicher, Kleine. Schauen wir mal. Ich muss jetzt, Darling. Bis später. Also gehen wir's an, aber langsam, verstehst, sonst reiß ich dich auseinander. Gell. Na eh harmlos. Der Arzt in der Klinik hat gesagt, ich muss noch fünf oder sechs Mal kommen. Sehr interessant. Können wir? Also, jetzt machen wir mal ein schönes A. Genau. A. So, also, gut ist gegangen, nix ist geschehen. Es hat schon wieder einen Fehlalarm gegeben. Kommen müssen wir, auch wenn's ein Fehlalarm war. Und das war jetzt der dritte in dem Monat. Ja, ich weiß eh, es ist mir eh so peinlich, aber wir haben eine neue, sehr junge Mitarbeiterin, deren Patenonkel ist einer unserer besten Kunden. Und das seit fast 4 Jahrzehnten. Und das Kind verwechselt permanent den Schalter. Ich bitte! Warten Sie nicht, bitte! Halt's Maul! Schleich dich ins Eck! Schleich dich, geh mal! Schleich dich! Da ist schon blöd. So, und jetzt alle am Boden, mit dem Gesicht nach unten. Dalli, dalli! Ich bitte Sie! Sie haben da eh schon alles. Ich geh schlecht. Meine Hüfte gehört operiert. Dabei hab ich eh nur einen Fuß. Und Geh mal! Okay, ist gut, ist gut. Aber aufstehen kann ich da nimmer. Also, Fräulein Trixi, noch einmal. Der Schalter hier schließt die Jalousien, die Vorhänge. Und der hier alarmiert die Polizei. Der Alarmschalter für den stillen Alarm. Ja, ist das gar so schwer? Na, Chef, das ist eh gut, Baby, bitte, haben's recht. Ich war nur so in Gedanken und die Sonne hat hereingescheint. Ja, ich glaub, ich werd mit dem Herrn Wessely ein ernstes Wort sprechen müssen. Ja, von mir aus, dann lassen Sie ihn halt lieb grüßen. Vielleicht ist am besten, Sie drücken gar keinen Knopf mehr, Fräulein. Genau. Und das nächste Mal holen Sie einfach einen Kollegen, wenn Sie die Jalousien zuklappen wollen. Okidoki. Gute Idee, Sheriff. Die müssen in der Bank in der Stuwerstraße irgendeinen Idioten haben, der dauernd den Alarmknopf mit irgendeinem anderen Schalter verwechselt. Hörst, Bursch, hast du meinen Erlagschein eingezahlt? Was für einen Erlagschein? Sei doch nicht so deppert. Den für Strom und Gas, ich hab dir doch ein Geld gegeben und dich gebeten, dass du mir das einzahlst. Ma, entschuldige, Trautmann. Tut mir leid, das hab ich vergessen. Bitte, Burschi, ich hab dir doch gesagt, wie wichtig das ist. Die drehen mir das Licht und die Heizung an. Da ist irgendein Fehler passiert auf meiner Bank. Ja, warte mal. Mein Gott. Bin seit Tagen im Dienst und hab keine Zeit, dass ich dort hingehe. Du bist mir vielleicht ein Haberer. Ja, hast du noch nie was vergessen? Außerdem, ein normaler Mensch macht das im Internet, Telebanking. Das ist völlig problemlos und zuverlässig. Ja, so wie du, was? So, bitte, jungfräulich, wie frisch gedruckt. Na fein, danke, Vollkoffer. So, können wir dann weitermachen? Wir haben schließlich eine Einbruchsserie zu klären. Diese Trafikenräuberin. Trautmann, es wird schon langsam Zeit für irgendeinen konkreten Hinweis, für eine richtige Spur. Ja, ich muss nur schnell auf die Bank. Okay. Wir sind mitten in einer Fallanalyse, bitte. Danke. Trautmann, schon wieder Überfall auf der Trafik. Keine 10 Minuten her. Sebastian, Kneippgasse. Die Partei weiß, was sie an dir hat heut. Du kannst dich voll auf uns verlassen. Das will ich schwer hoffen bei der Summe, Ferl. Indianer, Ehrenwort. Geld regiert die Welt. Versteht man sich? Das ist aus meiner Privatschatulle. Scheint nirgends auf. Pass gut drauf auf, mein Freund. Und macht's eine schöne Kampagne damit. Du weißt, Heinz, es ist gut angelegt. Es ist ein quasi Blue Chip. Wann geht der Exportauftrag raus? Ich glaube, es ist Donnerstag oder so. Ja, Donnerstag. Aber es ist alles. Keine Überraschungen? Aber woher denn? Sag mal, Devisen. Die unsrigen sind alle auf Linie, ne? Klubzwang. Na, na, also. Das ist keine Aktienspekulation, was wir da machen. Das ist Wirtschaftspolitik Deluxe, lieber Heinz. Du haftest mir persönlich dafür. Verstanden? Ich hüte dieses Köfferchen wie mein linkes Auge. Und dein Name bleibt natürlich draußen, Heinz. Brauchen wir nicht reden. Grünsteidl! Mach dir einen schönen Abend. Fahren wir. Sie glauben, dass das eine Frau war? Ja, beschwören kann ich's nicht. Aber ich bin ziemlich sicher. Ziemlich sicher? Ja. Herr Pöltl, wir sind auf der Suche nach einem Serienräuber. Ja? Da verlassen wir uns ungern auf irgendwelche Schätzungen, verstanden? Langsam, Burschi. Schließlich ist der Herr Pöltl kein Verdächtiger, sondern das Opfer. Na, bist wieder unfreundlich zu die Leut, was, Burschi? Da werden sie nichts erzählen, was du wissen willst. Na was, wieso? Der hat schon das alles ausspucken, wenn er was weiß, und zwar eilig. Geben Sie mir ein Packel Tabak, bitte schön. Ja, Packel Tabak. Sagen Sie, wie viel war's eigentlich? Ich mein, die Marie. Naja, also 1000 Euro bestimmt, wahrscheinlich aber sogar 1500. Ein richtiges Vermögen also. Weißt du was, Burschi? 100 Euro. 100 Euro, wenn du mir bis Donnerstag zumindest einen Tatverdächtigen bringst. Hm? Was heißt 100? 200. Ja, da bin ich aber dabei. Von mir auch 200. Na gut, aber das ist ja feig. Ich meine, ihr seid ja. Ja, wieso? Da steckst die Nase in den Computer, fütterst den mit alle Daten, wie du willst, ermittelst, wie du willst. Das ist doch ein Angebot, oder? Na gut, sagen wir so. Wenn ich gewinn, krieg ich 400 von euch. Wenn ich verlier, teilt ihr euch 200, weil ich bin ja schließlich allein. Okay? Okay, gut, gut, gut. Dieses Handygepiepse kann einen krank machen, was? Ah, ein SMS vom Oberst. Er will noch vor Feierabend alle Infos zu dem Raub da haben. Kann er haben. Was heißt eigentlich SMS? Sadomaso-Sex. Muss das Leben schön sein, wenn man so einfach gestrickt ist? Jetzt pass einmal auf. Du kannst ruhig auch mal was witzig finden, was wirklich lustig ist. Lass nach, Burschi, blas dich nicht so auf. Marschieren wir, wir sind eh fertig da. Herr Böttl, Sie kommen noch mit uns, ja? Komm mit euch. Also, pfiat eich, meine Herren. Na super, jetzt hab ich die Bank auch wieder versaut. So, kommen Sie mit, die Herren, bitte. Servus, Schwerhörig. Hopp auf! Meine Kollegin, die Frau Dr. Rani Sperl, macht den anderen Patienten. Ich mach heut wieder den Herrn Mittermüller. Ruine, bitte. So, Herr Mittermüller, gehen wir's wieder an. Und das Stück ist Ihnen einfach so herausgebrochen, Herr Brenner. Aber nur einen. Schon seltsam. Ich weiß nicht, Natzl-Angel, der Breindl hat sehr entschlossen geklungen und die Trixi ist halt, naja, weißt schon, nicht? Nein, weiß ich nicht. Was ist mit meinem Patenkinderlein? Nix. Nix ist. Ich hab ja nur gemeint. Was? Na ja, ich sag ja nix. Flott ist sie, die Trixi, und zuverlässig und keiner versteht, warum der Schneebrunzer von einem Bankenchef blöd die Pappen aufreißt, ne? Ja, genau. Und das wirst du morgen diesem Geldwäscher wortwörtlich sagen. Deswegen kommst mit. Ja, Natzl-Angel. Wie du willst. Ich muss einmal. Eh klar. Also, komm einer. Was? Scheißen? Also, groß musst du? Wollen Sie es noch genauer wissen? Hans, ich muss aufschließen herinnen, okay? Alles klar. Setz dich nieder, gehen wir. Danke. Zumachen werd ich's wohl noch dürfen. Ich sperr eh nicht ab. Haarfarbe? Das ist alles so schnell gegangen. Lassen Sie sich ruhig Zeit. Stellen Sie sich das Ganze noch einmal ganz in Ruhe vor, wie es abgelaufen ist. Und dann schauen Sie der Person auf die Haare. Dunkelblond war sie, das ist klar. Genau. Sehr gut. Geht ja. So, hat die Dame mit einem Akzent geredet oder Österreichisch? Österreichisch, ganz bestimmt. Irgendeinen speziellen Dialekt? Kärntnerisch oder Steirisch? Nein, Wienerisch hat sie geredet. Super, das schließt schon mal einige Personen aus. Gratuliere, Bursche. Da bleiben ja höchstens 50 über. So, und jetzt grenzen wir das Ganze ein auf die Jahre 98 bis heute. Bitte, bin ich dann fertig, weil es ist schon spät worden. Ja, gleich, einen Moment, gell? 46 Treffer. Sechs davon sind verstorben, 12 sind im Häfen, bleiben 28. Ich druck's euch gleich aus, ja? Ja, danke. Kleiner Erfolg, wie ich finde. Na ja, 28 Überprüfungen, das sind 14 für an jeden von euch. Wisst's wenigstens, was morgen zu tun habt's, ne? Kann ich jetzt bitte nach Hause? Hans, komm einer, ich muss auch schnell einmal pinkeln. Der nervt. Los, komm. Nimm ihm die Puffen weg. Es tut mir leid, Hans, er hat plötzlich auf offen. Und jetzt sperrst du ihm die Achter auf. Aber langsam. Was? Wie gibt's denn das? War die nicht verschlossen oder was? Die müssen einen Komplizen gehabt haben, der vermutlich im Häusl eine Waffen versteckt hat. Sehr raffiniert. Und die zwei Beamten haben's mit Handschellen gefesselt und mit Taschentüchern geknebelt. Brenner. Also jetzt langsam, Trautmann. Bitte, Oberst, ich weiß schon, was jetzt kommt. Es geht uns nichts mehr an, nicht? Weil es ist auch nicht in unserem Bezirk passiert, sondern drüben im Neunten. Nur ganz so ist es auch nicht, mein Lieber, gell? Schließlich hab ich die zwei eingeknallt. Und beide treten's wegen Mord auf. Jetzt beruhig dich bitte. Es ist schon so, wie du sagst. Du suchst jetzt weiter die Trafikenräuberin. Wir werden die Augen offen halten, klar. Wenn wir die zwei Ausbrecher sehen, fangen wir's wieder ein. Und wenn wir's nicht sehen, dann kann man auch nichts machen. Die Wiener Polizei fahndet derzeit nach zwei Schwerverbrechern. Wilhelm Brenner und Franz Mittermüller sind wegen Drogenhandels und mehrfachen Mordes verurteilt. Heute Nachmittag sind die beiden bei einem Haftausgang aus der Zahnklinik im Wiener Allgemeinen Krankenhaus geflohen. Wilhelm Brenner ist 1,88 Meter groß, schlank, hat schwarzes Haar und eine auffällige Tätowierung an der rechten Halsseite. Und zwar ein Schlangenkopfmotiv hat er da tätowiert. Franz Mittermüller ist 1,78 Meter groß. Er hat langes graues Haar und besonders auffällig ist seine obere Zahnreihe. Beide Täter sind bewaffnet und gelten als sehr gefährlich. Wenn Sie Hinweise haben, bitte an das Kriminalamt Wien oder jede andere Polizeidienststelle. Für Hinweise, die zur Ergreifung der Täter führen, ist eine Belohnung von 10.000 Euro. 0664 448 343. Zu einem anderen Thema. Sedlacek oder Vyskočil, diese typischen Wiener Namen verraten, dass Wien schon seit Jahrhunderten von Zuwanderung geprägt ist. Und bei meinem Ein Wahnsinn, die Kleine. lässt sich das auch nicht verheimlichen. Was schaust du? Hey, das da. So, wegen morgen einmal, ja? Drei Fragen. Das da ist unsere ganze Armada, ne? Super leiwand, Firma dankt. Du hast das Spielzeug da, die Spritzen ist nur für Erwachsene, okay? Ja, schon recht, ich bin eh kein großer Schießer. Also nicht jeder gleicht dein bleeds Gsicht sehen, oder? Das ist eh wahr. Und zweitens? Was? Ach so, ja. Das Fluchtauto, das machen wir morgen in der Früh, oder? Ich oder das Madl? Ich hab glaubt, du bist unter anderem wegen einer Autoeinbruchserie gesessen. Stimmt. Na also. Die Kleine halt ja, ne? Die wird das Auto ohne Probleme fahren. Die hat Nerven und ein Puls, die Madl, ne? Klar, hast Schiss? Wennst Troubles hast mit dem Auto, so das Knacke wie nix. Capisco? Kein Problem. Ich mach mir eh keine Sorgen, Schönheit. Alles Roger, super leiwand. Sag einmal, ist das morgen wirklich so ein Spaziergang, wie du die letzten Wochen gesagt hast, ein Kinderspiel? 100 pro. Schau, dass die das gesamte elektrische System, ja, im Keller vom Nachbarhaus einbaut haben, das weiß ich von einem super Spezl, der was auch grad seine Zeit macht. Außerdem, ich bin ein gelernter Elektriker. Du wirst keinen Alarm hören, hier. Das kennst mir's glauben. Na dann, schau ich, wie ich dort ruckzuck einigeh und die Marie abstauben und wieder anzischen wie ein Schas. Die Rosi fahrt uns aus der Stadt und dann drängen sie unsere Wege sowieso, amigo. Bingo. Kein Alarm. Silenzio. Der Grund, warum ich dich angerufen hab, ist, es geht um die Tochter, die Rosi. Wir haben so schön gehabt in Kreta. Aber kaum waren wir zurück in Wien, hat alles wieder von vorn angefangen. Ich wollte dich gar nicht mehr belästigen damit. Die Speisekarten von der Rosi ist inzwischen ziemlich umfangreich geworden. Besitz und Verkauf von Rauschgift, Raub, Widerstand gegen die Staatsgewalt, Diebstahl, Verstöße gegen die Bewährungsauflagen et cetera, et cetera. Das ist so schlimm. Das hätte ich nie geglaubt, dass mir mal so was passiert. Also, das ist so mittendrin, mein Kind. Und um ehrlich zu sein, ich hab den starken Verdacht, dass die Rosi die Trafikenräuberin ist, hinter der das ganze Kord her ist. Ich muss unbedingt wissen, wo sie ist. Das wüsst ich selber gern. Ich hab seit über einem Monat nix von ihr gehört. Nix. Sie ist doch mein Kind, Trautmann. Ich lieb sie doch. Tja. Du weißt ja, wo du mich findest, Franzi. Trautmann. Ja? Ah, nix. Pfiat di. Bis bald. Hey! Was ist los? Halt die Goschn. Sonst kracht's. Was weiß man? Das ist doch keine Sache, oder? Ja, eh nicht. Also zieh dich an, damit du schnell zurück bist. Und sei leise, ja? Ich warte auf dich. Endlich erwisch ich dich, heißt es. Servus, Herr Ferl ist da. Ja, gute Nachricht. Die Marie vom Bock ist da. Ja, er hat sie mir eigenhändig ausgehändigt in einem kleinen Koffer. Das ganze Gerstl einfach so, auf Handschlag. Tutti, 5 Millionen Samsonite. Der Wahnsinn. Also am Handy tun wir nicht ganz offen über alles sprechen, gell? Grünscheidl, das, was du da hast, das muss jetzt einfach verschwinden. Weißt genau, wir haben momentan ein bissl Gegenwind, dann wär's besser, die Sache taucht unter. Ja, das Ding. Servus, grüß dich. Moment, Horsti. Entschuldige, wie meinst du das jetzt? Aber ich kann doch den Koffer, das Ding nicht irgendwo unterstellen. Bitte, du hast recht, ich könnte es natürlich in mein Büro mitnehmen. Das schon. Bist gscheit, erst auf keinen Fall, Grünsteidl. Lass dir was einfallen, aber was Sicheres. Gang bitte, sind Sie so lieb. Ja, was Sicheres? Na ja, was ist sicher? Ein Schließfach, ein Bankschließfach vielleicht. Na, das ist nicht gut. Das wird sofort einer bestimmten Person oder Firma zugeordnet. Das ist irgendwie so ein EU-Schas, glaub ich. Ja, typisch. Die EU, der Blindgängerverein. Danke. Weißt du, Grünsteidl, ich muss jetzt wirklich sausen. Du bist mir für die ganze Geschichte voll verantwortlich. Ja, ich lehn mich da an an dir oder ich verabschied mich lautstark. Alles klar, toi, toi, toi. Wird schon schief gehen. Ja, bitte, was machst du da? Geh weg! Sei froh, dass du mit den Banken nichts zu tun hast, Rudi. Nichts wie Ärger. Meiner hat grad was mit meinem Konto versaut. Heute Morgen in der Früh bin ich dort und mach ihnen einen Gestand. Wegen was denn? Ja, die Herren Banken, die gehören gleich zugesperrt. Die machen eine Filiale nach der anderen auf und außer Bearbeitungsgebühren kassieren, machen sie genau nichts. Oh ja, das sich selber Botzengehälter auszahlen, das tun sie. Und die Skifahrer sponsern. Die ganzen Sportler haben ja mittlerweile eh schon jeder hinten und vorn irgend so eine depperte Parkreklame draufpicken. Ja, das sagst grad du, der, was in seinem ganzen Leben noch keinen Handstrich außer Glaselhemd gemacht hat. Die ganzen Banken können mir sowieso gestohlen bleiben, weil Geld hab ich eh keins. Und ich sag immer, Grund, ich sag, was wirklich Ungutes auf der Welt gibt, dann ist es das Geld. Von dem kommt alles Schlechte. Na, da machst du gut, oder? Weil es sich grad so ergibt wie Speck. Soll ich mir noch ein kleines Cognac, oder? Okay. Der da, der ist sicher kein Problem. Das ist ein sicheres Fahrzeug. Der geht in alle Tests als Sieger durch. Mach ihm auf. Das, ja. Das ist ja eine Hutschachtel und uralt. Haben wir nichts Sportlicheres? Du meinst mein Schließfach? Also gut, ja. Dein Schließfach. Gibst du mir jetzt bitte den Schlüssel? Also, ich hätte schon gerne gewusst, was du da hineinlegen willst. Bei aller Liebe. Ich versteh nicht, dass ihr Frauen immer alles bis ins kleinste Detail wissen müsst. Und da wollt ihr immer noch das letzte Wort haben. Ich versteh's nicht, Poppy, wirklich. Ah, ist wurscht, jetzt hast du mir schon die Freude verdorben. Es ist natürlich ein Geschenk für dich zu deinem, na, was hast du als Nächstes? Geburtstag? Das wollte ich dort versperren. Passt dir das jetzt? Erstens ist mein Geburtstag erst in 5 Monaten. Es tut mir so leid. Entschuldige, ich habe es gerade jetzt zu besonders günstigen Konditionen bekommen. Schlimm? Zweitens würde ich's doch bestimmt in meinem Schließfach irgendwann sehen. Dieses Geschenkdings, ja, das wäre in dem Koffer gewesen. Der Koffer wäre versperrt gewesen. Dann hätte ich noch ein Karterl dazugegeben. Herrgott, noch einmal. Plus zwei Tickets für Mauritius. Noch zusätzlich dazu. Die gehören nämlich zum Geschenk. So, ist dir jetzt leichter, dass du mir wieder endlich einmal alles ruiniert hast? Das klingt sehr spannend, dein Geschenk. Und Mauritius. Krieg ich jetzt den Schlüssel? So, da müsste jetzt irgendwo so eine Art Verteilerkasten sein. Werden wir gleich haben. Kinder, bitte macht euch nicht schmutzig da. Bingo. Das ist ein Scherz, oder? Was? Na, die werden doch wohl nicht wirklich die Elektrik von der Bank da in die Kassen reingestopft haben. Na, wieso nicht, wenn ich das sag? Na bitte, da haben wir's schon. Was will ich? Ich hab keinen Bock, wegen dem Gebiss da ins Häfen zu marschieren. Na ja, da ist, genau da. Was bitte? Da müssen wir stimmen. Zwick ich das richtige Kabel an und es geht schon los. Na also, was ist los? Helft's mir? Na, Hammer, Stemmeisen, gehen wir, gehen wir, oder wollt's überwintern da? Jetzt pass einmal genau auf, Gschirner, weil der Herr Wessely sagt alles immer nur einmal. Das Madel, die Trix, ist eine echte Verstärkung für euer Team. Und wenn ihr Christkindln den Jalousieschalter und den Alarmschalter nebeneinander montiert, dann ist kein Wunder, dass die Polizei ständig auf Anschlag ist bei euch. Ihr werdet den Fehler beseitigen und dann ist Ruhe. Lasst den Dreck endlich umbauen. Also, Herr Wessely, bleiben wir vernünftig. Ja, genau. Weil unvernünftig wäre es, wenn ich jetzt da hinausginge und meine Herren machen da herinnen ein Müsli aus dir. Vielleicht finden wir ja doch eine Tätigkeit fürs Fräulein Trixi, wo sie glücklich damit ist und wir auch. Schauen Sie, machen Sie den Herrn Wessely nicht grantig. Na, glauben Sie, das ist so ein Hetz für ein junges Madel, wenn's den ganzen Tag in einem muffigen Büro sitzen soll mit irgendeinem W vis-à-vis, was in einem fort nur deppert umeinander rechnet? Redest du oder rede ich? Na, du, Natzl, immer du. Grüezi, Frau Elfi. Grüße, Herr Abgeordneter. Leut wie Sie müssen sich anstellen. Das hätt mer gar net gedacht. Herr Hartmann. Haben Sie heut keinen Dienst auf der Wachstube? Das muss man sich einmal auf der Zunge zergehen lassen. Der Inspektor Trautmann vom Korps 2 geht in der Arbeitszeit auf die Bank, während im ganzen Bezirk reihenweise die Trafiken überfallen werden und die Kriminalität die schönsten Blüten vertreibt. Ihr Pflichtbewusstsein möchte ich nicht haben. Charmant ich einmal ist, wollte Sie auf keinen Fall mit meinem Ärger belästigen. Sie haben sicherlich das hübsche Kopferl voller komplizierter Dinge, ne? Keine Ursache. Na? Puh. Ganz schön was los da drin. Bin gespannt, ob der Lärm niemanden stört. Und vor allem, wie du das Loch da dem Hausmeister erklären wirst. Bitte, das stört doch keinen Menschen. Wir sind in Wien. Da wird andauernd wo gehämmert, gebohrt, aufgestemmt. Da sind sie ganz narrisch drauf in der Stadt. So. Jetzt brauch ich ein Zangerl, bitte. Moment, bitte. Was ist jetzt, Professor? Momenterl. Schau, ich sag immer, beim Reden kommen die Leute zusammen. Und du hast mir von Anfang an einen vernünftigen Eindruck gemacht. Schön, dass du die Trixi so gern auf Dauer einstellen wirst. Sie wird sich's überlegen. Komm, sind wir per Du. Herr Doktor Breindl, Entschuldigung, es ist Alarm ausgelöst worden. Die Frau Trixi glaubt, sie hat schon wieder die Schalter verwechselt. Soll ich bei der Polizei anrufen? Nein, nein, Elfi. Die Beamten müssen ja sowieso kommen. Also, Daumen mal Pi, bleiben noch circa sieben Hasen im Rennen. Meinst du junge Frauen, die du gerne zum engeren Täterkreis zählen würdest? Genau, Täterkreis. Wurscht, fahren wir. Ja. Schon wieder Alarm in der Wiener Landesbank Stuwerstraße. Das gibt's ja nicht. Die Kleine ist ein fester Trampel. Erwischt alleweil den falschen Knopf, das Pferd. Bursche, bitte reiß dich zusammen und mach einmal was Gescheites. Hm? Der Trautmann ist eh grad auf die Bank gegangen. Ruf ihn an und frag ihn nach dem Alarm. Bravo, Moni. Na, Bursche, denkt praktisch, die Frau Kollegin. Ja. Was? Das Einzige, was sie da tut, dass unser Herr Abgeordneter Grünsteidl eine Bankkundin sexuell belästigt. Sonst nix. Mit einem Wort, still wie in der Kaisergruft. Passt. Dann stopp ich die Streife, die unterwegs zur Bank ist, okay? Du sagst es. Da ist zwar jede Menge Betrieb da herinnen, aber nichts Auffälliges. Ja. Schau her. Noch ein hoher Besuch. Was ist? Der Wessel und der King plus zwei Cornettos stehen in der Gegend herum. Allerdings als seriöse Kunden. Na, Hauptsach, du bist bald wieder im Court. Wir haben die Hühner, also den Täterkreis eingeengt. Sehr schön. Die Moni und ich, wir fahren jetzt zur nächsten Befragung. Wenn du mitkommen willst, wir fahren jetzt los. Okay, ich bin eh gleich dran. Also, pfiat di, servus. Wir holen dich ab. Überfall! Alles auf den Boden und Hände und Füße ausgestreckt! Wer sich rührt, wird ausgesessen! Komm, geh mal! Das ganze Geld da rein! Die Alarmanlage ist ausgeschalten, also bemüh dich nicht! Komm, du mit dir! Es kann alles schnell wieder vorbei sein, also tut's meinen Anweisungen folgen! Schmuck, Brieftaschen, Uhren und Handys, legt jeder Fuß und Kopf auf den Boden! Geht vor der Tür! Aber keine schnellen Bewegungen, drauf bin ich nervös! Am Boden liegen! Der Typ hat er gekrochen! So? Ich zähl jetzt bis drei, dann will ich jede Waffen, die da an irgendwem runterhängt, am Boden liegen sehen. Komm, sonst schieß ich wahllos in die Gegend. Legt's es aus, damit sich die Affen endlich schleichen. Eins, zwei. War's das? Das ist jetzt aber nicht wahr, oder? Och, Brenner. Schlechtes Jahr erwischt, was? Du bist echt ein Clown. Gestern brichst du aus dem Häfen aus und heut machst gleich eine Bank. Endlich sind Sie einmal dort, wo was passiert, Traut. Ich will ja Ruhe haben. Mir eh wurscht, dass du da bist, Pflasterhirsch. Wenn du einen Zucker machst, bist du weg. Der Schlumpf da drüben horcht sich an wie der Mittermüller, hm? Gar nicht gewusst, dass ihr zwei euch so mögt. Na ja, nach der Nummer hast du in jedem Fall Einzelhaft. Komm, geh mal, Leidl, ich bin schnell wieder außer da. Du auch wieder! Berta 8 für Berta 1, kommen bitte. Berta 8, was gibt's? Schon wieder ein Alarm in der Bank. Ich kann auch nichts machen. Bitte? Ich hab den Moment umgedreht, weil's geheißen hat, der Trautmann ist in der Bank und es ist alles in Ordnung. Ich weiß, aber es ist schon wieder Alarm ausgelöst worden. Bitte überprüfen. Jetzt kann sie sich aber auf was gefasst machen, die Kleine. Erst die kann erst da vorn umdrehen. Weißt was, ich ruf wieder den Trautmann an. Wenn der in der Bank ist. Was ist denn da schon wieder passiert? Na, hoffentlich nichts, was uns was angeht. Sag, hast du keinen Funk im Auto? Ja, sicher. In meinem Privatauto werd ich Polizeifunk hören. Klar. Das ist schon komisch. Ich hab gesagt, Handys auf den Boden. Wer ist denn das? Du, überall langsam auslegen. Sei froh, dass nicht so viele Leute herinnen sind, sonst hätte ich schon meinen Spaß mit dir, Brenner. Glaub mir das. Spaß? Ich hab immer einen Spaß. Sag einmal, bist du noch ganz dicht, oder was? Scheiße. Das ist ja ein Irrer. Lass ihn werkeln, damit er schnell wieder draußen ist. Stille, Gusch. Ich will jetzt zu die Schließfächer. Wer kann dort aufmachen? Komm, hau mer an. Mir haben eh schon genug Zaster. In die Schließfächer ist aber noch mehr. Und lustig haben wir's auch da, ein Raub mit einem Bullen als Zeugen. Wir werden's noch viel lustiger haben, wir zwei, Brenner. Das versprech ich dir. Und du weißt ja, was der Trautmann verspricht, das hält er. Entschuldigung, mir ist so schlecht. Ich hab's mit dem Herz. Der Pumpen wird's schon noch da machen, die paar Minuten. Ich könnt Ihnen was richten, ich sitz im Parlament. Na, du sitzt auf deinem Arsch und gohsch. Ja. Wo ist denn das her? Alles okay? Woher, woher? Von der Kleinen, ha? Psch, psch, psch. Freund hört mit. Okay. Also, wer ist denn jetzt der Häuptling da? Keiner. Dann hat auch keiner Ahnung, wie man in den Tresorraum kommt, oder? Ja, es weiß nicht einmal wer, wo der sein könnt. Du alter Scheißer könntest der Chef sein von der Partie da drinnen. Greif mich net an. Bet lieber zum Himmelvater, dass d' gschwind abflanierst, Bua. Weil sonst stellst ganz flott die Bock auf. Hast einen feinen Spruch drauf, Opa. So redt kein Bankenwichser. Geh in den Arsch, in den Himmel kommst du eh net, du Hallo, Schönheit. Willst meine Komplizin werden da herinnen? Greif's net an, sonst bist du tot. Ich schwör's. Hör zu, Brenner. Ich mach dir einen Vorschlag. Du schnappst jetzt die Marie und dann haust du mit dem Companiero in null Komma nix über die Häuser. Das war lustig, hm? Du hast deinen Spaß gehabt. Und niemand ist was geschehen. Komm, Willi, komm, hau ma ab, verschwind ma da jetzt, komm. Also, wer ist denn der Chef da drinnen, Prinzessin? Ich bin der Direktor. Was meldst dich net gleich, Brünnschlanger? Geh ma. Bitte. Na, du gehst vor, aber tempo. Wenn einer aufmuckt, schieß. Da muss der Strom weg sein. Da hat jemand den Alarm ausgelöst. Gibt's net, kann net sein. Doch, doch, wenn der Alarm ausgelöst wird, dann bricht da hier die Stromversorgung zusammen. Das ist eine Sicherheitsvorschrift. Ehrenwort. Mitkommen. Du Trottel, du bist das allergrößte Wefan überhaupt, du Wappler, hast die falsche Leitung knackt und finster ist beim Arsch. Was denn? Ich hab überhaupt... Scheiße. Polizei, Waffen weg! Sperr mit dem Direktor die Tür zu, dass da keiner mehr reinkommt. Verschwind ma jetzt, schnell! Spät, Mittermüller, zu spät. Wer hat dich gefragt? Leg dich wieder am Boden, Gschissener. Die Kollegen haben genau in dem Augenblick die Zentrale verständigt. Alles klar, wir bleiben in Deckung und unternehmen nichts. Geht's weg da! Polizei, sonst gehn ma! Hopp! Net los! Hopp! Fahrt's weg da, gehn ma! Hopp! Fahren's! Gehn ma! Tja, Brenner, jetzt wird der Alarm ausgegeben. Das heißt, in ein paar Minuten ist die Vorhut von der Vega da. Und kurz darauf das komplette Geschwader. Und wenn die da ankommen, haben sie schon einen ganz genauen Einsatzplan. Dann werden die Burschen in einem Wahnsinnstempo rund um das Gebäude aufgeteilt. Und zu dem Zeitpunkt wissen sie schon ganz genau, wie sie zugreifen werden, wenn's soweit ist. Horst bespricht sie mit dem Einsatzleiter. Sie wissen bereits ganz genau, wie viel wir da herinnen sind. Und vor allem wo. Dann checken sie aus, wer du bist. Dann läut's Telefon. Eins, wo du sozusagen ungestört sprechen kannst. Sie horchen sich deine Forderungen an und lassen dich dunsten. Dann läut's wieder. Sie wollen die Geiseln verpflegen. Sie wollen Nahrung und Getränke anliefern. Das musst dann alles du entscheiden. Die Uhr tickt, tickt, tickt. Uff die Nacht wirst miad, in der Früh bist gatsch. Dann müssen alle aufs Klo. Einer nach dem anderen. Und du musst mitgehen. Und heraus musst aufpassen. Ganz schöner Stress. Dann läut's wieder. Herr Brenner? Der Psychologe. Nein, Herr Brenner, Sie müssen nicht. Taktierer. Aber Sie haben nichts zu verlieren. Der arbeitet dich dann auf, Brenner. Dein ganzes beschissenes Leben saugt er aus dir raus. Alles. Bis du wach bist. Und entweder aufgibst oder durchdrehst. Ich, Brenner, bin da bei dir. Da. Ich bleib da sitzen und schau dir zu, wie du im Kreis gehst wie ein Hamster. Bin schon gespannt, wie du dich entscheiden wirst. Ich hab da 100 Euro. Die setz ich auf mich. Und zwar darauf, dass ich am Montag in der Früh an meinem Schreibtisch sitzen werd und auf der Titelseite von irgendeiner Zeitung stehen grad einmal drei Zeilen über dich. Ich hab gesagt, schleichen wir uns. Aber na, der Herr Gscheit hat ja müssen seinen Spaß haben. Was ist, wenn wir nur den Fluchtwagen verlangen und abhauen, ha? Du bist mir zu blöd, Mittermüller. Als Erstes reparierst jetzt einmal die Anlage, damit die scheiß Safety aufgeht, und zahl an, sonst weiß ich nicht, wie lang's dich noch gibt. Jetzt, Brenner, ich bin nicht dein Schakel, verstehst? Ich hab's bis daher. Nur, dass wir Deutsch reden, ich hab keine Lust auf Verhandeln mit dir, Flicker. Was habt's in der Nacht geredet, du und die Kleine, ha? Ihr habt euch was ausgeschnapst. Ich hab's eh genau gesehen. Ja. Ich hab der Rosi gesagt, dass ich nicht durch drei Türen will. Das heißt, auf dem Weg zum Fluchtauto verlieren wir die, Mittermüller. Inzwischen hab ich mir's anders überlegt. Ich knall die ab, wenn du mit dem Tresorraub fertig bist. Einverstanden? Guter Schmäh, echt. Taugt mir. Leiwand. Wo ist denn das Stromkastl, Direktor? Scheußlich so etwas. Richtig niederziehend. Die Medien werden uns, der Exekutive, vorwerfen, dass wir eine Situation wie diese nicht schon im Vorfeld 100-mal geprobt haben. Zeitungsschmierer. Und politische Gegner. Wir müssen eine Entscheidung treffen. Ja, die WEGA kann zugreifen, die sind bereit. Aber der Zeilinger, der Einsatzleiter, meint, dass ein gewisses Restrisiko besteht, was die Geiseln betrifft. Tja, übersetzt heißt das, es könnte auch Opfer geben. Ausgeschlossen. Das Ultimatum läuft in einer Stunde ab. Was bleibt uns übrig? 1 Million ist nicht die Welt und das Geld aus der Bank ist durch Versicherungen abgedeckt. Also, ich würd sagen. Ich auch. Rudi, unbedingt. Wenn wir das Fluchtauto präparieren, dann kommen wir sowieso nicht weit. Ja, wird uns nichts anderes übrig bleiben. Ja, und die WEGA soll sich an ihn dranheften. Also gut. Wir erfüllen die Forderungen. Aber es müssen sofort mindestens 10 Geiseln freigehen. Als Zeichen des guten Willens. Danke, Herr Minister. Ich werd's gleich durchgeben. Das kann net geh, bitte. Sag, Brenner, wie schaut's aus? Was glaubst? Wie lang schaffst du das noch? Was geht di das an? In einer halben Stund bin ich entweder draußen oder es fangt das große Sterben an da herin, mit dir als Ersten. Das kann ja wohl nur ein Scherz sein, dass die Krippelpartie von Bank und Polizei nicht einmal eine Mille rausreißen kann für den Vogel da. Ja, und irgendeine Blechschüssel dazu und ab mit die zwei Clowns. Habt's recht, Burschen. Werden wir die Sache ein bissel beschleunigen. Ich fang mit einem von euch. Brenner! Weißt, was ich mich die ganze Zeit frag? Politiker, was ist eigentlich in deinem Koffer? Nix. Besprechungsunterlagen von Besprechungen. Politische Sachen, fad. Ist total langweilig für Sie. Aufmachen. Es ist trotzdem nichts drin. Schauen Sie, ich bin ein Abgeordneter zum Nationalrat. Man kennt mich hier, mein Name ist Griensteidl. Ich kann Ihrer Sache sicherlich sehr, sehr dienlich sein, wenn ich von draußen ein bissel die Fäden ziehe. Goschen halten, blöd Gfressener. Aufmachen. Lassen Sie mich rausgehen, bitte. Ich verspreche Ihnen, was heißt, ich schwöre Ihnen, all Ihre Forderungen werden schnell und verlässlich erfüllt. Wenn ich durch diese Tür... Ich möcht's nicht noch einmal sagen. Wo Tauben sind, fliegen Tauben zu. Ein Arschloch bleibt ein Arschloch. Was ist denn das für Geld, Griensteidl? Wen hast denn diesmal über den Tisch gezogen? Maul halten. Alle. Und du, Würstel, mach den Koffer wieder zu. Langsam auf den Boden stellen. Dann setz dich wieder und mach's dir so richtig gemütlich. Super! Haben wir die Marie auch noch. Die Überbrückung kann ich eh nicht herstellen. Das ist völlig unmöglich. Jetzt gehen wir schleichen und du! Gehst mir so am Zeiger, Mittermüller, mit deiner blöden Visage. Nimm den Arsch in die Händ und zauber das Hefti auf, wennst morgen früh noch was Festes beißen willst. Ja, jetzt reicht's mir aber, Freund. Gib auf, Brenner. Das hat doch keinen Sinn mehr. Schon dein eigener Komplize will nimmer. Und meine Leute draußen, die lassen dich auflaufen. Die pressen dich aus. Spielen mit dir Katz und Maus, die kennen das. Für was hab ich einen Haufen Geiseln? Noch ist nichts geschehen. Das Geld ist wahrscheinlich versichert. Aber die Leute... Wenn deine Haberer draußen Mandeln machen, wird einer nach dem anderen umblasen. Ich hab nix zum Verlieren. Ich hab den Frack. Lebenslänglich. Bei mir is wurscht. Dann druck ab, Haberer. Was glaubst du, wie oft ich nicht lauf von einer Krochen geschaut hab? Was ist? Was ist? Bist feig oder was? Spielst du den wilden Mann mit deiner Maschinenpistole und deiner großen Goschen? Aber in Wahrheit bist du ein Mamaburli, ein Hosenscheißer. Genau! Und deswegen, meine Herren, geh jetzt, Trixi, komm. Nasel, bitte bleib sitzen. Nein, Sheriff. Na, was ist jetzt? Fang an mit der Hinrichtung. Einer nach dem anderen. Jetzt lass es gut sein, ja? Leute, bitte, bitte, Leute, bleiben wir, wo wir sind, ja? Jetzt bleiben wir alle ganz vernünftig, ganz ruhig und vernünftig. Schau, Willi, du auch, das hat doch alles keinen Sinn. Bravo. Was machst du jetzt, Brenner? Du hast niemanden zum Aufpassen da draußen, wenn du nimmer telefonierst. Halt doch endlich die Goschen, Trautmann. Es ist eh schon einer tot. Ein Wort noch und du bist auch tot. Ihr zwei bringt die Leiche nach hinten. Tempo! Trixi heißt du. Ja. Hast schon einmal eine Pistole in der Hand gehabt, Trixi? Jetzt reicht's mir dann. Lass das Kind in Ruh, Christl, sonst wer ich wirklich bös. Möchtest gern einmal, Trixi? Komm her, Prinzessin. Was? Jetzt ist aus. Jetzt bist du zu weit gegangen. Stopp, Opa. Glaub mir's. Hinsetzen. Komm, Trantl. Komm. Das gibt's ja net. Wieso hebt der net an? Nur Geduld. Er steht total unter Druck. Es ist bestimmt was passiert bei der Schießerei. Ja, aber unsere Leute glauben, dass er seinen eigenen Komplizen erschossen hat. Wir werden's gleich sehen. Hallo? Ja, hier spricht Wallner von der Einsatzleitung. Wer sind Sie? Ich bin die Trixi und ich soll sagen, ihr sollt's auf Klappe 14 anrufen, im Kassenraum vorn. Okay, Trixi, machen wir gleich. Aber sag mir nur eins, ist wer verletzt bei euch? Leg auf, Sweetie. Trixi. Alles gut. Trixi, was ist geschehen bei der Schießerei? Der eine ist tot und der andere, der Brenner heißt, der hat ein Maschinengewehr. Trixi, leg jetzt auf. Oder ich schieß in den Haufen da. Was hast du denen erzählt? Nix, was soll ich schon erzählt haben? Die wissen doch eh alles. Na bitte. Hallo, Herr Brenner? Was ist jetzt geschehen bei Ihnen? Nix, was unseren Deal betrifft. Ist jemand verletzt bei Ihnen? Es wird gleich jemand tot sein. In genau 17 Minuten, dann ist nämlich mein Ultimatum vorbei. Moment, Herr Brenner, langsam. Ich hab sehr gute Nachrichten für Sie. Wird da Zeit? Sie kriegen das Geld, ja. 1 Million Euro in nicht nummerierten kleinen Scheinen. Es ist bereits unterwegs hierher. Und der Wagen muss auch jeden Moment da sein. So wie Sie es gewünscht haben. Passt. Also, Herr Brenner, es liegt an Ihnen. Ich stelle Ihnen jetzt zwei Fragen, die Sie mir bitte beantworten. Ein Scheiß werd ich. Sie möchten doch auch, dass das möglichst schnell vorbei ist, oder? Genau. Und ich hab's in der Hand. Klar, Sie haben das Sagen, Herr Brenner. Also, bitte. Jetzt machen Sie doch einmal was. Sie sind doch Polizist, um Gottes Willen. Seien Sie doch kein Grünsteidl, sehen Sie nicht, wie der drauf ist. Hartmann, kann ich da was helfen? Geht schon, Bua. Lass nur. Gut, Kollegen. Also gut, soll mir recht sein, aber um Punkt 20:30 Uhr ist der Spaß aus, du verstehst? Das ist mein letztes Wort und mein letztes Ultimatum. Grünsteidl, wem hast denn das Geld gefladert? Lass es mir in Frieden. Kümmert sich nur lieber um eiern eigenen Schas, Herr Brösler. Hotel, SMS, Zimmernummer. Ich lass ein paar von euch außer. Die Bullen erfüllen alle meine Forderungen. Gratuliere, Brenner. Dann lassen Sie mich jetzt gehen. Hm? Ich bin nur Abgeordneter. Ich kann Ihnen alles regeln. Auf mich hört man. Bleib liegen, sonst bist du noch vorm Kieberer hin. Lass den Wessely außi. Der hat irgendwas mit dem Kreislauf oder so. Jetzt hör gut zu. Falls du den Zugriff von dahee überlebst, machen dich seine Buben. Egal, wo du bist. Soll ich losfahren? Na okay, soll sich der Schneebrunzer schleichen. Sehr gut. Aber allein kann er nicht gehen. Siehst ja. Bitte. Bitte, ich könnt ihn tragen, ich bin relativ stark. Angeschissen vielleicht, du bleibst schön da. Dich und den Kieberer brauch ich vielleicht später, wenn's dann noch lebt. Und den Direktor brauch ich. Und die Trixi. Alle anderen können sich schleichen. Bitte, Herr Brenner, haben Sie doch einen. Sind wir dann so weit? Bitte, Herr Brenner, geben Sie mir noch eine Chance. Jetzt haben Sie eh schon mein Geld. Jetzt reicht's mir mit dir. Hinsetzen und a Ruh geben. Von welcher Scheißpartei bist denn überhaupt? Was täten Sie denn gern hören? Also ich bin ja gespannt, ob der den Trautmann auch rauslässt. Sicher. Welcher Geiselnehmer will schon einen ausgebildeten Polizisten als Gefangenen? Ja, andererseits kann uns keiner so präzise erzählen, was da drin los ist, wie er. Ach so, ja, stimmt. Das Mädel da hinten kommt mir irgendwie bekannt vor. Kann das sein, dass das eine aus den Fotos aus dem Täterkreis ist? Wo? Na, das ist der Vorführeffekt. Es ist spurlos verschwunden. Hey, da tut sich was. Was ist, wollen Sie überwintern da? Bravo! Bravo! Sadomaso-Sex. Sadomaso-Sex! Bist deppert worden, Kieberer? Putz dich! Den mal einen Gewalthammer, bitte. Sperr zu, Prinzessin. Bravo, Brenner. Bin stolz auf dich. Hast wenigstens einmal was Gescheites gemacht. Was war das für eine Nummer, Trautmann? Was meinst? Stell dich nicht so blöd. Sadomaso-Sex. Was soll das heißen? Blöde Fragerei. Na, woher soll ich wissen, was das heißen soll? Zweimal hat er's gerufen. Sadomaso-Sex. Spinnt der? Wisst ihr, was das heißen soll? Sag, hat der Trautmann nicht unlängst gefragt, was SMS heißt? Das ist nur so ein Kürzel für uns. Heißt nichts anderes, dass alles okay ist. Kieberer-Jargon. Bitte ruf an, frag die Kollegen. Ich glaub's dir aber nicht. Das heißt vielleicht wirklich, dass der Brenner SMS verschickt von da drinnen. Ja, und draußen steht jemand, der auf ihn wartet. Suchen wir aber die Nadel im Heuhaufen. Fahrt's langsam. Da drüben steht das Mädel wieder. Das ist eine aus unserem Täterkreis, ich schwör's euch. Ich kann mich wieder erinnern. Ich hab sie vor einiger Zeit vernommen, sie hat eine Handtasche gezogen. Und der Trautmann hat sie über irgendwen gekannt. Der Name Brenner ist auch gefallen. Hundertprozentig. Jetzt geht aber die Fantasie mit dir durch, was? Einer von euch soll den Koffer vor die Eingangstür bringen, aufmachen, damit ich das Geld sehe, zumachen und sich wieder schleichen. Der Motor vom Fluchtwagen muss laufen. Wenn uns jemand folgt, wird der Geisel erschossen. Eh klar, oder? Ist der Top was, Madel? Der Nasenonkel wird Freude haben mit dir, Trixi. Vielleicht lasst ihr mich jetzt gehen. Trautmann, reden Sie doch jetzt ein Wort mit dem Wahnsinnigen. Fahr los. Gehen wir. Ja. Und der Oberst? Na, sonst ist sie weg. Der Direktor bleibt herinnen. Schönen Abend. Danke. Danke vielmals. Ihr drei kommt's mit. Kannst Auto fahren, Darling. Scheiße. Was machen wir jetzt? Mein Auto steht irgendwo im Nirvana. Fahr, was ist jetzt bitte? Polizei, ich beschlagnahme Ihr Auto. Steigen Sie bitte schnell aus. Ich fahr aber. Wie stellt sich dort so an? Darf ich bitten? Danke dir recht schön. Warten wir's ab. Bereit werden, Person kommt demnächst mit den Geiseln heraus, auf meinen Befehl warten. Hey, schau. Da vorn, da is sie. Volltreffer, ich sag ja, auf der Straße macht mir keiner was vor. Net blöd. Das hätt ich dem gar net zutraut. An alle, auf keinen Fall schießen. Ich wiederhole, auf keinen Fall schießen. Adler 25, ist Person zu erkennen? Negativ. Person am Steuer ist junges Mädchen. Drei weitere Personen im Fond. Auf neuen Befehl warten. Verstanden. Okay, dann schauen wir mal, wohin die Reise geht. Okay, mit dir hab ich noch was vor, Kieberer. Für die anderen zwei ist die Party bald vorbei. Kennt's rauskommen. Ich bin Ihnen so dankbar, Herr Brenner. Ich hab Zeit. Im Hotel tauchen die unter? In so einem teurem? Vielleicht wechseln's nur den Wagen. Jetzt ist er stehen geblieben. Adler 33. Eine Person steigt aus. Danke Ihnen schön und danke vielmals und alles Gute, Fahrt. Toi, toi, toi. Ferl, ich bin stolz auf dich. Zimmer 426. Dann hätt ich noch gern so ein Parkticket für die Tiefgarage, dass ich immer ein- und ausfahren kann. Bitte schön. Bitte schön. Vreni, ich glaub, es wird langsam Zeit, dass du das Madel gehen lässt. Net hudeln. Es geht di an Scheiß an. Außerdem ist die Trixi gern bei mir. Stimmt's, Sweetie? Naja, aufregend ist es eigentlich schon. Zimmernummer 426. Scheiße, bist du da? Sag zur Trixi brav auf Wiedersehen und dann steigst langsam aus. Und du wartst, bis der Kieberer die Sachen hinten ausgenommen hat, und dann fährst weiter. Süß bist. Also, noch einmal zum Mitschreiben. Dass du Trafiken gemacht hast, können wir da nachweisen. Dafür gehst du in Häfen. So. Aber Mittäterschaft bei einer Geiselnahme mit einem Toten. Weißt, was das heißt? Den 142er kennst, hm? Raub. Und der 33.4 kommt als Erschwerungsgrund dazu, wenn einer führend an einem Verbrechen beteiligt war. Und das warst du als Lenkerin. Mit Glück. Wohlgemerkt mit Glück sind das allein 6 Jahr, Frau Weinbichler. Ihr könnt's mir nix nachweisen, gar nix, ihr Scheißbullen. Lasst's mich in Ruh. Lasst's mich in Ruh! Es war ja net mei Idee! Ihr Saubannig Gschissene! Ihr Arschlöcher! Wannst leben willst, bleibst ganz cool, haltst dei Backen und rührst di net. Machst en Föhler, schieß ich. Mir egal, ich hab nix zum Verlieren. Das ist ein Alarmeinsatz. Der Sicherheitsdienst ist informiert. Ihr bleibt im Zimmer, ja? Okay. Alles klar. Na, servus. Das ist ein Alarmeinsatz. Der Trautmann ist die letzte Geisel. Polizei, brauche dringend Ihr Handy, wenn Sie ens haben. Moment bitte. Die Zimmernummer brauch ich. 426. Ja. Ist der Sicherheitsdienst schon bei euch? Nein, aber sie haben angerufen, dass wir ihn raufschicken. Warte mal, Trautmann, jetzt hat's geklopft. Alles okay, Security. Alles klar, Trautmann, kannst draufkommen. Willi! Nimm ihnen die Handschellen und die Puffen ab, schnell. So, wie viele Leute von euch sind schon da? Ah, Kollegen, ich fahr mit euch, wart's auf mich, hm? Komm, tu weiter. Nimm die Taschen und den Koffer und gemma, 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 gemma. Super Einsatz. Danke. Kollegen, wo seid ihr? Sicher im Treppenhaus. Komm, Baby, da ist gleich die Hölle los. Bist du wahnsinnig? Nein! Komm, ich hilf dir! Stehen bleiben, Polizei! Sind alle Ausgänge geschlossen? Stehn auf! Wo ist die? Steh auf! Steh auf! Komm, wir schaffen das, Baby, halt! Halt fest! Sind jetzt in der Tiefgarage. Die Ein- und Ausgänge haben wir alle unter Kontrolle. Dann forcieren wir das Haus jetzt von unten bis oben durch, okay? Scheiße, was machen wir jetzt? Okay. Okay. Ja, danke, danke für die Information. Danke, servus. Die Beamten kommen durch, das ist das Wichtigste. Vom Brenner und von dem Madl fehlt zwar leider jede Spur, aber die Flughäfen und die Grenzübergänge sind alarmiert, also außi können sie nicht. Ja. Okay. Ihr habt super gearbeitet, also ich bin stolz auf meine Mannschaft. Auf jeden von euch. Es wird bestimmt eine Anerkennung geben. Und jetzt geht's zu Haus, schlaft euch aus, vor morgen Mittag will ich keinen von euch sehen. Also, was ist? Bis später. Was heißt? Das ist nicht mehr dein Fall, Trautmann. Vergiss das nicht! Tja. Die Kinder führen halt ihr eigenes Leben, dagegen kannst du nichts tun. Man kann da leider nicht immer alles richtig machen. Schau mir, meine Tochter. Franz, ich hab kein Interesse daran, dass man der Rosi das Gnack bricht. Glaub mir's. Ich will euch helfen. Das sagen sie alle und dann lassen sie es fallen ein, das Madl. Wie mich. Das ist das Einzige, was ich ihr hab geben können, dass sie gutmütig ist und unschuldig und glaubt an das, was die Leute ihr sagen. Deswegen ist es überhaupt so weit gekommen. Dass ich nicht da war zum Helfen. Und kein Vater nicht. Weit und breit. Sag das nicht, Franzi. Ich will dir wirklich helfen. Schau, der Brenner hat dringend einen Arzt gebraucht, oder? Ich bin mir sicher, die Rosi hat dich angerufen, dass du ihr hilfst. Unterschlupfen hat sie auch wo müssen. Hör zu. Wenn du mir sagst, wo die zwei hin sind, dann reiß ich die Rosi aus der Mittäterschaft beim Bankraub raus. Und schau, dass ihre anderen Gschichteln mit einem 127er, das sind 6 Monat unbedingt durchgängen. Wann ich das sag. Bitte, Trautmann, mit der haben die Kollegen auch geredet. Sie hat nix gewusst, sonst hätt sie was gesagt. Und warum soll's ausgerechnet dir was verraten? Weil ich ein alter Hund bin. Weil ich ihr Zeit lassen hab. Weil ich ihr das Gefühl gegeben hab, dass ich sie als Mensch sehe. Du bist aber nicht mehr zuständig. Und menschlich kommen tun ihr die Kollegen auch. Menschlich, ja. Die Tochter raumt Trafiken aus, reißt alten Frauen die Handtaschen weg, ist bis oben hin mit Drogen zu. Und der willst du menschlich kommen? Bitte, wo hat sie denn hingeschaut, wie's abwärts gegangen ist mit der Frau Tochter? Siehst, Burschi, das ist genau der Punkt. Ich find die Welt auch nicht immer richtig, so wie sie ist. Aber ich schau hin und denk nach, bevor ich selber was kaputt mach, was leben will. Außerdem hab ich was in die Hand versprochen. Bitte? Warum du Polizist worden bist, weiß kein Mensch. Alles, was du machst, ist entweder gegen Strafgesetz oder gegen irgendein anderes Gesetz. Von der Dienstinstruktion rede ich gar nicht. Sag mal, wie kannst du... Bist du eigentlich noch da oder bist du schon drüben? Schau, wer scheißt sich denn schon was um so arme Sau, die in ihrem ganzen Leben noch nie was Schönes gehabt hat? Außer vielleicht... Bitte, hör auf. Ja, gut, zugegeben, Heilige Genoveva ist sie vielleicht keine. Aber dafür wissen wir jetzt, wo der Brenner ist. Und den suchen wir, den müssen wir haben. Nicht so ein armes Händel wie die Rosi. Die ganze Exekutive, der ganze Riesenapparat ist hinter dem Hundling her. Und wer wird ihn finden, ha? Wir. Die Bloßfüßigen vom Court 2. Ja, vielleicht. Wann das Gschichtel stimmt, was da die Mutter eingedruckt hat. Da hat einmal einer gesagt, der Zweck heiligt die Mittel. Und da hat der, obwohl er vielleicht sonst ein Trottel gewesen sein mag, wenigstens einmal recht gehabt. Sweetie, endlich. Einen Hunger hab ich und richtige Schmerzen. Das Pulver brauch. Ich bin da, weil du zwei Sachen hast von mir und die hätt ich gern wieder. Bevor die Spezialeinheiten da sind. Das ist die Krochen und ein 100-Euro-Schein. Dabei häng ich überhaupt nicht an die Apuffen. Und aus dem Geld machen wir eigentlich auch nix. Es ist nur, weil ich meine Versprechen halt. Ich hab keine Angst vorm Sterben. Und die Schmerzen spür ich auch nicht. Für mich ist ein Platz in der Hölle reserviert, dran lässt sich nix mehr ändern. Schon sonderbar, was? Dass du und ich was Gemeinsames haben. Dass wir da grad jetzt draufkommen, in deiner letzten Stunde. Sagen wir so, Brenner, ich schenk dir die Puffen. Ist mir eine Ehre, wenn du das benützen willst. Für dich. Das Geld, das Geld, das steck ich ein, weil ich es schließlich gewonnen, ne? Tja. Spät geworden, hm? Hartmann. Du hast mir mal versprochen, dass ich im Häfen abtrinkt. Da muss ich mich wohl getäuscht haben. Bitte, Heinz, bitte, bleib jetzt wirklich ganz entspannt. Schau, wann die jetzt wirklich wissen wollen, woher die Kohle stammt, muss ich natürlich dich als Spender deklarieren. Ich mein, sei mir net bös, aber da geht's einfach ums nackte politische Überleben. Schau, na, ich hab einen Vorschlag. Wir werden das Ganze als Riesenspende deinerseits für irgendeinen sozialen Fonds deklarieren, wo man eh net nachvollziehen kann, wo die Marie wirklich hingeht, bevor sie dann wieder auf Umwege zurückkommt und in die Parteikasse fließt mit einem herzlichen Dankeschön. Na, der einzige wirkliche Wermershafen ist, ich fürchte, für die Abstimmung, für dein Exportgeschäft nach Dings hab ich, nein, ist wurscht jetzt. Das wird schwer werden. Also, auch bei den Unsrigen. Heinz, Heinz, bitte sei mir net bös, was kann denn die Partei dafür, dass der Wahnsinnige ausgerechnet an dem Tag die Bank überfällt? Grünsteidl! Oh. Du nimmst jetzt ganz schnell deine Fess in die Händ und ziehst ab nach ganz weit weg. Weil der Bock ist ab heute hinter dir her. Und zwar für immer. Und in deiner Scheißpartei wird's Opfer geben. Aber ich möchte schon zu meiner letzten Rechtfertigung. Abmarsch, geh ma. Der Werner, dein Parteichef, ruft dich morgen in der Früh an, ja? Na, mach auf. Gratuliere, Bursche. Das sind die 400 Euro von einem Monat von mir. Du hast eine gute Nasen bewiesen. Gratuliere auch. Na ja, das hab ich mir von euch abgeschaut. Und du, Trautmann, du bist für mich ja wirklich... Lass es gut sein, Bursche, lass es gut sein. Also meine Gratulation an euch alle. Das war eine scharfe Rasur, aber es war ein Erfolg. Du bist schon ein sturer Hund, Trautmann, aber besseren findet man kaum, das muss man schon sagen. Jetzt mach aus einem Pflasterhirschen keinen Elefanten. Ein bissel Glück war dabei. Aber das brauchst du als alter Kiewerer, ne? Na komm, so alt bist du auch wieder net. Fühlen tu ich mich wie 100. Ich weiß gar nicht mehr, wann ich das letzte Mal daheim gesessen bin. Ein Flaschel Bier vorm Fernseher. Ich biete Ihnen meine bewährten Bingo-Buchstaben an. Sie wissen, wie es geht? Halt. Geben Sie mir ein lautes Halt, bitte. Halt. Das österreichische Verkehrsbüro lädt ein zur Musi-Traumreise. Was ist jetzt los? Ich mein, das ist jetzt aber net wahr, oder?